Herzlich willkommen, ein fröhliches Moin, zurück zu Let's Play Octopath Traveler. Reden wir mal mit, na, ihr wisst schon wen. You slew yours too, I see. Ich sehe, habt ihr euch auch gut geschlagen. Aye. Yep. Without the leaders, the pack should soon descend into chaos and confusion. Ohne ihre Anführer sollten die Monster schon bald im Chaos und durcheinander versinken. It will be easy enough to chase them off at our leisure. Es wird ein leichtes sein, sie zu verjagen. Ich muss schnell was trinken. Good. Ja, ne? Prosit. So, Ulbrich. How did you find me? Also, Ulbrich, wie habt ihr mich gefunden? Gustav told me. Gustav erzählte mir von euch. Ha, that's so. How was the scoundrel? Still in one piece? Tatsächlich, wie ging es dem Malunken? Ist er noch in Stück? He was well. Fighting for his keep. He told me about Grind, your hometown. Es ging ihm gut, kämpfte für seinen Lebensunterhalt. Er erzählte mir von Grind, eurer Heimatstadt. Sounds like you had a grand old chat. Did he tell you about the soldiers who burned it to the ground? Klingt nach einem netten Plausch. Sprach er auch von den Soldaten, die sie bis auf die Grundmauern niederbrannten? Tough world this, for a young lad without a home. When the band of sellswords picked me up, I was grateful for it. Dies ist eine harte Welt für einen jungen Burschen ohne Zuhause. Als die Gruppe Söldner mich aufnahm, war ich dafür sehr dankbar. And when the boss told me he wanted my help to bring down Hornburg, well, suffice to say, he didn't need to ask twice. Und als der Hauptmann wollte, dass ich beim Sturz Hornburgs helfe, nun, bitte sich zu erwähnen, dass ich mich nicht zweimal bitten ließ. You wanted revenge. Ihr wolltet Rache. Aye. Against the king who did not, as the only home I'd ever known was reduced to ash and rubble. Ja, an dem König, der nichts unternahm, als das einzige Zuhause, das ich je hatte, in Schutt und Asche verwandelt wurde. Even at the end, as the flames licked the roof beams of their homes, my family, my friends believed the king would save them. Selbst am bitteren Ende, als die Flammen schon an den Dachbalken ihrer Häuser züngelten, glaubte meine Familie und Freunde noch an die Rettung durch den König. Jo. I swore then and there I would never forgive King Alfred. That he'd pay for what he'd done. You're not done, as it were. Ich schwor an Ort und Stelle, König Alfred niemals zu vergeben. Er sollte bezahlen für das, was er getan oder besser nicht getan hatte. And so I came to Hornburg and became a knight. Served my commanders faithfully. Worked my way up in the ranks. But then, you know that story, don't you? So kam ich nach Hornburg und wurde ein Ritter. Diente treu den Vorgesetzten, kletterte Rang um Rang nach oben. Und von da an kennt ihr die Geschichte, nicht wahr? All the while, biding your time to that final battle. Ihr habt euch die ganze Zeit auf diese Schlacht vorbereitet. Delivered my revenge at the point of my blade, even as the king looked into my eyes. Habe die Rache mit meiner Klingenspitze vollzogen, gerade in dem Augenblick, als der König mir direkt in die Augen sah. His Majesty was a courageous man. Seine Majestät war ein mutiger Mann. Was that? Till the last, he never stopped fighting for his people. Das war er. Bis zum Schluss hat er nicht aufgehört, für sein Volk zu kämpfen. And I, with a single blow, I. Und ich, mit einem einzigen Hieb, habe ich. I killed him in the name of vengeance. Spilt his blood on the soil of his realm. Ich tötete ihn aus Rache, vergoss sein Blut auf dem Boden seines Reiches. I thought it would set me free. Free from the anguish, the pain, the despair. Ich hatte gedacht, es würde mich frei machen. Frei von Kummer, Schmerz und Verzweiflung. But it gave me nothing. No release, no triumph. Only a hollowness, a cold, empty void where my rage once burned. Doch es brachte mir nichts, weder Befreiung noch Triumph. Was blieb, war halt Leere, eine kalte, große Leere, anstelle der Wut, die einst in mir brannte. As I searched for something to hold on to, the memories that came to me were not of my lost home, but of the years I'd spent as a knight, with my brothers in arms, with you. Auf der Suche nach einem neuen Halt wurden Erinnerungen in mir wach. Nicht von meinem verlorenen Zuhause, vielmehr von dem gemeinsamen Ritterjahren mit einem wachen Bruder, mit euch. Did you regret it? Bereut ihr es? Regret it? Aye.
I certainly did. I regretted living a lie for all those years in the name of vengeance. Ob ich es bereue? Ja, ganz gewiss. Ich bereue, all die Jahre im Namen der Vergeltung mit einer Lüge gelebt zu haben. And yet, though they were a lie, oh, a strange thing, isn't it? The memories of those days are as real as anything I have. Und doch, ob es nur eine Lüge war? Es ist seltsam, oder? Die Erinnerungen an diese Tage sind so real wie alle anderen. The barracks, the proving grounds, the jousting. Diese Zeit in Hornburg, die Kasernen, das Übungsgelände, die Turniere. We disbanded after that and went our separate ways. We'd accomplished our aim, but were left homeless, masterless. Wie auch immer, anschließend haben wir uns aufgelöst und sind getrennte Wege gegangen. Wir waren am Ziel, aber Heimat und Herrenlos. My wanderings brought me to Wellspring, a town like 100 others I'd seen before. Meine Wege führten mich nach Quellborn, eine Stadt wie hunderte andere, die ich zuvor gesehen hatte. And yet you stayed, and now protect its people from harm. Und doch seid ihr geblieben und beschützt nun die Menschen hier. Aye. Ja. Draw your blade, Erhard. Zieht eure Klinge, Erhard. You don't have to do this, Ulbrich. Ihr müsst das nicht tun, Ulbrich. I can end it for you. All of it. Ich kann es für euch beenden. Alles. Your anger, your pain, your regret. This lie your life has become. Euren Zorn, euren Schmerz, eure Bedauern. Diese Lüge, zu der euer Leben geworden ist. I'll cut you down and give you the peace you seek. Ich strecke euch nieder und gebe euch den Frieden, den ihr sucht. My king dead. Oh Gott. And my countrymen. What did that make me, who had sworn my very life to protect them? For what did I wield my sword? Gods, how many years did that question plague me? Mein König tot und meine Landsleute. Was macht das außer jemandem wie mir? Aus einem, der auf Leib und Leben schwor, sie zu beschützen. Aus welchem Grund führte ich mein Schwert? Oh Götter, wie viele Jahre quält mich diese Frage schon. Aber endlich begreife ich, meine Würde habe ich nie verloren. So wie ihr trage ich mein Schwert, um andere zu beschützen. Erhard, I cannot stand here. Pretend to understand what caused you to do as you did. Erhard, ich kann hier nicht stehen und so tun, als würde ich verstehen, was euch zu euren Taten bewogen hat. And though I search my heart, I find no room there for forgiveness. I find only. Und obwohl ich tief im Herzen danach suche, finde ich keinen Platz für Vergebung. Ich finde nur. I should have bested you that day. Ich hätte euch damals bezwingen müssen. Victory should have been mine. Then, and only then, could I have saved our liege. And you, from the monster you had become. Der Sieg hätte mein sein sollen. So und nur so hätte ich unsere Lehensherren retten und euch davor bewahren können, zu dem Monster zu werden, das ihr heute seid. Hear me, Erhard. Hört mich, Erhard. This time, I will not lose. Dieses Mal werde ich nicht verlieren. Draw your weapon, Erhard. For warriors such as us, zieht eure zieht eure Waffe, Erhard. Krieger wie wir haben dann keine andere Wahl. Ich könnte euch raten, ich könnte euch raten, aus meinen Fehlern zu lernen. Doch welches Recht hätte ich dazu? Nay, we'll do it your way. No holding back. Hey, old friend. Nein, ihr werdet dies auf eure Weise tun, ohne jede Zurückhaltung, alter Freund. I would not have it any other way. Etwas anderes könnte ich mir auch nicht vorstellen. So be it. So soll es dann sein. In victory, truth. Im Sieg liegt die Wahrheit. Kann ich nicht mehr. I will not fail. Ja. Warum ist er fünfmal so groß wie ich? Ja. Schaffe ich doch nicht. Too slow. Oder doch? Have at you. Too slow. Victory. Au.
Gut, auf erstmal zum letzten. Da haben wir nicht wirklich Schmerz. Victory shall be mine. Too slow. What? Olbrich, du bist schon. The battle is ist schon eine harte Sau. Too slow. Have at you. Lightning strike. Okay. Have at you. Okay. Stand firm. Mach den Kampf ein bisschen spannend. Too slow. Er trifft eh nicht. The battle is truly joyous. Now then. Ich glaube, das dauert jetzt eine Woche, bis ich fertig bin. Have at you. Jetzt können wir gleich loslegen. Victory! Okay. Out of my way! Victory shall be mine! So. My blade is on. Watch my blade dance! Whop. Too slow. Victory shall be mine. What? Ach, das war ja Speer. Nee. Ich wollte eigentlich viel Schaden machen, viel Schild runterschlagen. Okay. Now. Out of my way. Tschüss. Have at you. So, dann wollen wir es nochmal versuchen. What? What? With each battle, I grow stronger. Göttliche Klinge erhalten. Cool. Ich glaube, die hätte ich sonst erkaufen können. I yield. Ich ergebe mich. Ich trinke noch mal was. This is a strange thing. Though I fought with all my strength, it was as if you were protected by a greater power. Es ist schon seltsam, obgleich ich mit aller Kraft gekämpft habe, schien euch eine höhere Macht zu beschützen. Ich am Controller. Ha. And yet, for the first time in as long as I can remember. Und doch. I regret nothing. Bedauere ich zum ersten Mal überhaupt, seit ich denken kann, nichts. Aye. Ja. Tell me one thing, Erhard. Sag mir eins, Erhard. Who was he? The leader of your little band. The man who plotted Hornburg's fall. Sag mir eins, Erhard. Wer war er? Der Anführer eurer kleinen Truppe. Der Mann, der Hornburgs Untergang plante. Olbrich, leave it be. Olbrich, lasst es auf sich beruhen. He brought down an entire kingdom. Our kingdom. Er hat ein ganzes Königreich zu Fall gebracht. Unser Königreich. Who knows what such a man is plotting now? Nay, such a fiend is too dangerous for this world. Wer weiß, was dieser Mann jetzt plant? Nein, solch ein Unmensch ist zu gefährlich für diese Welt. I will stop him. I must. Ich werde ihn aufhalten. Ich muss es This tun. Is the cause you found. Ist das der Lebenszweck, den ihr gefunden habt? Just so. Genau das ist er. Eiche, Buche, Linde. Gut, gut, gut. Da the stand da eben nicht. Der Name des Mannes lautet Werner.
Where can I find him? Wo kann ich ihn finden? After the fall of Hornburg, he set off for Riverford. Nach dem Fall von Hornburg hat er sich auf den Weg nach Stromfurt gemacht. After that, the gods only know what became of him. Nur die Götter wissen, was anschließend aus ihm geworden ist. That's all I need to know. Men like that leave a trail, whether they mean to or not. Mehr muss ich nicht wissen. Männer wie er hinterlassen Spuren, obwohl sie wollen oder nicht. Ob. Reckon they do. Ich schätze, das tun sie. Until someone stops them in their tracks. Bis ihnen jemand Einhalt gebietet. Okay. You're alive. Ihr lebt. Wie habe ich den gesprochen? Ihr lebt, Fürst Erhard. See for yourself. Überzeugt euch selbst. Took some doing, but we slew the leaders of the horde. Hat uns einiges an Mühen gekostet, aber wir haben die Anführer der Horde niedergestreckt. Once your men finish off the stragglers, you'll have nothing more to fear from that nest. Sobald eure Männer die Nachzügler erledigt haben, droht von diesem Nest keine Gefahr mehr. Did you hear that, lads? Erhard slew their leaders. Habt ihr das gehört, Leute? Erhard hat ihre Anführer erschlagen. Couldn't have done it had Ulbrich not shown up in the nick of time. Ich hätte es nicht geschafft, wenn Ulbrich nicht im letzten Augenblick aufgetaucht hätte. The two greatest knights of a lost realm fighting side by side. Hang me if it ain't like a storybook. Die beiden größten Ritter eines verlorenen Reiches einen Seite angekämpft tun, wenn das mal keine großartige Geschichte ist. Yeah! You have our undying gratitude, Sir Ulbrich. Habt unseren ewigen Dank, Ulbrich. I do not warrant it. What I did was for myself. Eigentlich müsste ich den jetzt einen norddeutschen Akzent geben. Just tu doch nicht Not. Ich hab das für mich selbst getan. And now the time has come for me to seek out a new cause. Und jetzt ist es für mich an der Zeit, andernorts eine Bestimmung zu finden. Ulbrich, ich... You would remain here. I know. Ihr wollt gern bleiben. Ich weiß. I'm sorry. Es tut mir leid. Do not be. Das muss es nicht. But before you go, let me say one more thing. If you mean to go up against Werner, watch your back. Doch bevor ihr geht, lasst mich noch eine Sache sagen. Wenn ihr vorhabt, euch mit Werner zu messen, dann gebt auf euch acht. How so? Warum das? I've never seen anyone swing a blade like he does. It's more than just strength and skill. There's something about him that strikes fear into men's hearts. Nie zuvor habe ich jemanden gesehen, der so mit dem Schwert umgehen kann wie er. Es steckt mehr dahinter als nur Stärke und Geschick. Er strahlt etwas aus, das einem das Blut in den Adern gefrieren lässt. You are stronger now, Ulbrich. Stronger than me, I dare say. If your will is strong, you are doubtless the measure of him. Ihr seid jetzt stärker, Ulbrich. Stärker als ich, wage es zu behaupten. Wenn euer Wille stark genug ist, dann seid ihr zweifellos im ebenbürtig. But make no mistake. Doch macht keine Fehler. Well, ihr seid gut beraten, ihn zu fürchten. Coming from you, Erhard, that is warning indeed. Aus eurem Munde ist das wahrhaftig eine Warnung, Erhard. Eine Ahnung, wer Werner hat. Ich werde eurem Rat folgen. And now I must go. When this is over, mayhap we shall meet again. Und jetzt muss ich gehen. Wenn alles vorüber ist, sehen wir uns vielleicht wieder. Hand drauf. I look forward to that day. Ich freue mich schon friend. Auf diesen Tag, alter Freund. Und so ließ Ulbrich Quellborn hinter sich. Zu viele Jahre lang hat er eine einfache Wahrheit vergessen. Er trug sein Schwert, um andere zu schützen. Und das bedeutete, er durfte den Todfeind von Hornburg nicht frei herumlaufen lassen. Und so machte er sich auf den Weg nach Stromfurt, wo seine lange Reise vielleicht enden würde.